Ohne Sorge, sei ohne Sorge, sei ohne Sorge, sei ohne Sorge, mit Musik, heiter und mit Musik, und denken, heiter, angesichts eines Endes, mit Musik, und wohin tragen wir, am besten, unsere Fragen, um den Schauer aller Jahre, in die Traumwäscherei ohne Sorge, sei ohne Sorge, was aber geschieht, am besten, wenn Totenstille eintritt. Einmal war ich ein Baum und gebunden, dann schlüpfte ich als Vogel und war frei, in einem Graben gefesselt gefunden, endlich mich bestehend ein schmutziges Ei. Wie halte ich mich? Ich habe vergessen, woher ich komme und wohin ich gehe. Ich bin von vielen Leiben besessen, ein harter Dorn und ein flüchtendes Reh. Freund bin ich heute der Nacht zum Zweigen, morgen vergehe ich mich an den Stamm. Wann begann die Schuld ihren Reigen, mit dem ich von Samen zu Samen schwamm? Aber in mir singt noch ein Beginnen oder ein Ende und wird meine Flucht. Ich bin dem Pfeil dieser Schuld entrinnen, der mich im Sand kommt und will untersucht. Vielleicht kann ich mich einmal erkennen, eine Taube, einen rollenden Stein, ein Wort nur fällt. Wie soll ich mich nennen, ohne in anderer Sprache zu sein? Es kommen härtige Tage. Die auf Widerruf gestündete Zeit wird sie etwa am Horizont. Bald musst du den Zür schnüren und die Hunde zurückjahren in den Marschhöfen. Denn die Eigeweide der Fische sind kalt geworden in den Wind. Ähmlich brennt das Licht der Lupinen. Dein Blick spürt den Nebel. Die auf Widerruf gestündete Zeit wird sie etwa am Horizont. Drüben fängt sie dir die Geliebte im Sand. Er steigt um ihr Wegehänden ins Haar. Er fällt ihr ins Wort. Er befiehlt ihr zu zweieren. Er findet sich stärklich. Und er willigt dem Abschied nach jeder Umarmung. Sieh dich nicht um. Schnürg deinen Schuh. Wirf die Fische ins Meer. Lösch die Lupinen. Es kommen härtere Tage.